Rückwärtsrolle. Die ist jetzt leider kein Geheimnis mehr. Jetzt ist Schluss. Also ich dachte, es wird um die gehen. Na klar, ihr könnt das auch ohne mich. Sieht aus, als würde noch jemand auf dem Abstellgleis sitzen. Eggman. Ja, Moment, was meinst du mit noch jemand? Ich habe diese Krabbenroboter nicht geschickt. Orbot und Cubot waren zu Hause beim Putzen und haben aus Versehen einen Knopf gedrückt. Du steckst also nicht dahinter? Sieht aus, als müsste man kein Genie mehr sein, um ein böses Genie zu sein. Komm mir fast unnütz vor. Ja, ich glaube, wir haben da was gemeinsam. Isst du auch Popcorn, wenn du deprimiert bist? Nein. Ja. Jetzt bin ich auf dem Abstellgleis. Hier, iss ein wenig Popcorn, dann geht's dir besser. Okay, der Doktor ist hier. Sprich mit mir. Nur weil ich dein Arztfeind bin, bedeutet das nicht, dass wir nicht Freunde sein können. Sonic, Eggman ist nicht dein Freund. Wenn du auf den hörst, wirst du am Ende irgendwo festgebunden sein. Das möchte ich auf gar keinen Fall. Ich glaube nicht, dass das eine gute Idee ist. Na, du kannst mir auch nicht helfen. Mir fehlen hier die Optionen. Immer wenn ich laufe, kommt plötzlich dieses komische Geräusch. Also, wenn Cubot in Motoröl kommt, geht's ihm genauso. Lass uns ein paar Tests machen. Verstehe. Ein klassischer Fall von Inkompatibilität im Verhältnis von Energie und Geschwindigkeit. Und warum passiert das gerade jetzt? Das kommt mit dem Alter, wie Weisheit und Nasenhaare. Doch keine Sorge, ich habe genau das Richtige für dich. Diese Schuhe haben kraftabsorbierende